Wir können uns langsam aber sicher von diesem Regenwetter verabschieden. Der Sommer steht in den Startlöchern. Nur morgen Nacht sollen noch ein paar Tropfen fallen. Dann ist es geschafft. Gute Chancen auf besseres Wetter. Der Montag zeigt sich endlich wieder etwas freundlicher. Zumindest am Tag bleibt es trocken und nur leicht bewölkt, bei Höchstwerten bis zu 23 Grad. Doch in der Nacht ziehen leichte Regenschauer auf. Die weiteren Aussichten. Am Dienstag ist Sommeranfang. Leider startet der Sommer verregnet, wenn das mal kein böses Omen ist. Der Mittwoch zeigt sich dann leicht bewölkt und trocken. Es wird noch wärmer. 27 Grad erwarten uns. Am Donnerstag erreichen die Temperaturen erstmals die 30-Grad-Marke. Dazu viel Sonne, wenige Wolken und kein Regen. Am Dienstag steht im Anfang. Am Dienstag ist Herr. Aber yes sehr sicher kann. Werb